Und jetzt bei uns zu Gast ist CSU-Generalsekretär Martin Huber. Willkommen. Schön, dass Sie gekommen sind. Sehr gerne. Grüß Gott. Sie haben die Regierungserklärung des Kanzlers verfolgt. Da spricht er sich klar für Abschiebungen Schwerstkrimineller eben auch wieder nach Afghanistan und Syrien aus. Das müsste Ihnen doch gefallen. Ja, wichtiger als eine Regierungserklärung wäre jetzt Regierungshandeln. Wir erleben es leider immer wieder, dass Olaf Scholz ein Kanzler im Tiefschlaf ist, der erst dann aufwacht, wenn etwas passiert. Das war bei seiner Rede zur Zeitenwende so und zur Verteidigungsfähigkeit. Das ist auch jetzt so beim Kampf gegen den radikalen Islamismus. Olaf Scholz hatte ja bereits im Oktober letzten Jahres angekündigt, dass es mehr Abschiebungen braucht. Passiert ist leider nichts und deswegen bleibt es erst einmal dabei, dass große Worte nichts nützen. Es müssen Taten folgen. Und hier sehe ich ja auch schon die ersten Schwierigkeiten, denn die Grünen haben ja bereits angekündigt, dass sie die Pläne des Kanzlers nicht unterstützen. Ich halte das für fatal, denn es geht ja wirklich auch um die Sicherheitslage bei uns im Land und um den Kampf gegen den radikalen Islamismus, der uns ja immer stärker beschäftigt. Was müsste denn jetzt passieren, Ihrer Meinung nach? Es muss gehandelt werden. Die Vorschläge liegen ja auf dem Tisch. Auch CDU und CSU haben ja genau die Vorschläge auch schon seit längerer Zeit unterbreitet. Abschiebungen auch nach Syrien und Afghanistan. Natürlich auch das Unterstrafestellen von Forderungen nach dem Kalifat. Wer ein Kalifat fordert, fordert ja nichts anderes als die Einführung der Scharia. Und insofern muss doch auch völlig klar sein, dass diese Forderungen strafbar sein müssen. Hier gilt das Grundgesetz und nicht die Scharia. Und hier muss auch gehandelt werden. Gut, aber das ist ja jetzt tatsächlich in der Diskussion. Da soll ja auch einiges kommen. Aber wie das halt in einem Rechtsstaat ist, muss das auch entsprechend geprüft werden. Und zum anderen ist es in einem Rechtsstaat auch so, dass man eben Menschen, die einem nicht passen, nicht einfach in den Flieger setzen und irgendwo hinfliegen kann. Da müssen gewisse Voraussetzungen geschaffen sein. Auch diejenigen, um die es da geht, die haben gewisse Rechte. Oft ist es so, dass sie staatenlos sind. Oder bei vielen Hasspredigern ist es auch so, dass sie durchaus einen deutschen Pass haben. Was wollen Sie denn dagegen unternehmen? Zunächst einmal finde ich die Formulierung Menschen, die einem nicht passen, etwas verniedlichend. Es geht um Menschen, die unseren Staat ablehnen, die unser Grundgesetz ablehnen. Es geht um Menschen, die auf der Straße ein Kalifat fordern, die auf der Straße die Auslöschung des Staates Israels fordern. Das sind nicht einfach nur so ein paar Menschen, die uns nicht passen. Das sind Menschen, die mit unserem staatlichen Gemeinwesen, mit unserem Grundgesetz nichts zu tun haben, die das Grundgesetz abschaffen wollen. Und insofern gilt es hier auch, dass gerade jetzt angesichts des Jubiläums 75 Jahre Grundgesetz wir zeigen, dass der Rechtsstaat wehrhaft ist und sich verteidigen kann. Und deswegen müssen hier eben auch Abschiebungen erfolgen. Und es kann ja nicht sein, dass beispielsweise auch Flüge stattgefunden haben von Afghanistan nach Deutschland, um auch Schutzbedürftige nach Deutschland zu bringen und dass der umgekehrte Weg jetzt nicht klappen soll. Und insofern ist es hier auch dringend erforderlich. Denn eins muss auch klar sein, es geht jetzt nicht so sehr um die Sicherheitslage in Afghanistan. Es geht um die Sicherheitslage in Deutschland. Und hier müssen wir handeln. Denn leider Gottes sehen wir, dass die Ampel scheitert beim Sicherheitsgefühl, bei der inneren Sicherheit und vor allem auch bei der Frage, die dann auch mit dem Grundvertrauen der Menschen in Staat und Politik zu tun hat. Allerdings haben Sie ja selber festgestellt, in 16 Jahren Regierung, Unionsregierung hier in Deutschland, dass das eben nicht so einfach ist mit den Abschiebungen, dass da eben bestimmte Bedingungen geschaffen werden müssen. Was wäre denn Ihrer Meinung nach jetzt das Wichtigste, der erste Punkt, der eben jetzt geändert werden müsste, damit solche Abschiebungen leichter möglich sind? Zunächst einmal muss es, wie gesagt, auch einen klaren Kampf geben gegen den radikalen Islamismus. Ich bin immer wieder schockiert, mit welcher falschen Toleranz ja gerade auch die Linke immer wieder auch versucht, radikale Islamisten zu verharmlosen. Wir haben immer deutlich gemacht, es darf keine Parallelgesellschaften geben. Migration ohne Begrenzung ist eine linke Lebenslüge. Wir erleben gerade, wie diese linke Lebenslüge scheitert. Aber was sollte denn jetzt deswegen muss es konkret darum gehen, dass wir das Ausrufen des Kalifats unter Strafe stellen, dass das im Strafgesetzbuch auch entsprechend geahndet wird. Es geht darum, dass man eben auch mit den anderen Staaten auch die Rückführungsabkommen verstärkt und vertieft und die endlich auch einmal anpackt. Es kann ja nicht sein, dass Olaf Scholz im Oktober letzten Jahres groß ankündigt, wir müssen stärker abschieden und es passiert dann nichts. Hier müssen endlich Taten folgen und nicht nur große Worte. Sagt der Generalsekretär der CSU, Martin Huber. Dankeschön für Ihren Besuch hier. Sehr gerne.